haben unterschiedliche Sportarten. Ja, einer mag gerne Kampfsport. Ja, Pastor und Sohn, Kampfsport, verstehe ich nicht, aber mein anderer Sohn spielt gerne Basketball, aber da ist jemand, der von Anfang an schon entschlossen war, Fußball zu spielen. Und so haben wir ihn begleitet, Fußball zu spielen. Und ich muss sagen, er liebt Fußball und er gibt so viel Energie und Fleiß rein in sein Training und alles Mögliche. Und das war Zeiten, wo ich ihm einfach umarmen musste, weil er nur geheult hat, weil sie einen Pokal nicht gewonnen haben und. Kennt ihr das, ja? Ja, wo ihr so mit euren Kindern seid und ihr denkt, oh nein, wieso ist es? Ist nicht schlimm. Und ihr sagt, ja, ich habe alles gegeben. Und Papa. Aber er ist immer noch weitergekommen. Ja? Jetzt er spielt in der Oberliga und vor 4 Wochen war ich dann bei einem Spiel. Das war irgendwo in Norderstedt. Das war ein sehr, sehr herausforderndes Spiel. Und bevor das Spiel begann, habe ich mit dem Trainer kurz gesprochen. Und der Trainer hat mir etwas verraten, die er nicht in die Kabine mit den Kindern bestimmt gesagt hat. Er sagte, ich habe gesagt, ja, komm, die werden gewinnen. Ne? Er guckte mich so an. Und ich sagte, komm, du bist der Trainer eigentlich, du hast einen Plan, du weißt. Und ihr könnt es mal vorstellen, was er da gesagt hat, ja. Und mein Herz war, oh nein, oh nein, oh nein. Mindestens er soll Hoffnung haben, mindestens er soll so jubeln. Und ich habe gemerkt an diesem Spiel, wie sie so erschüttert verloren haben. Ich meine, die haben so verloren und ich dachte, ich gucke kein Spiel mehr an von ihm. Also das reicht mir. Aber doch, ich hatte Hoffnung und ich habe immer wieder Spiele geguckt von ihnen in der letzten Woche. Gestern waren wir auch wieder am Sportplatz und die haben fast jedes Spiel gewonnen. Fast jedes Spiel gewonnen. Und das ist Scheitern. So etwas vorzubereiten in dein Herz, eine Hoffnung zu haben, so eine Zuversicht zu haben, hey, ich habe genug vorbereitet, ich weiß wohin, ich weiß, ich kann das. Und irgendwann, man geht in so einen Kampf, man geht in diese Herausforderung und man merkt, nein, man hat das nicht, was man eigentlich dachte, was man hat. Und Scheitern war für dieses Spiel vor 4 Wochen schon programmiert. Der Trainer wusste schon alles. Dennoch, er sagte, ich habe einen Plan mit denen. Und er hat sie rausgeschickt, in Feld hinein zu spielen. Mein Thema heute Morgen ist von Scheitern zu Stärke. Und bei mir in meinem Leben ist es auch so, Leute, dass weißt du, manchmal, wir Pastoren, wir geben nicht so schnell, dass wir manchmal Angst haben von Scheitern. Weil wir planen Dinge und wir bewegen Dinge und Gott spricht in unser Herz hinein. Aber manchmal ist nicht so diese 100% Ja, es wird klappen. Und manchmal, wir gehen auf den Weg in Glauben und wir zittern innerlich, klappt das oder klappt das nicht? Kennt ihr das? Am Anfang des Jahres, ihr sagt jetzt von heute an, ja, jeden Morgen werde ich 20 Minuten einfach auf mein Knie gehen. Und ich werde Gott anbeten. Hey, ist ein neues Jahr, da muss was Neues kommen. Und dann kommt Januar, und dann kommt Februar, und dann, wo war der 20 Minuten? Wo wir manchmal gewagt haben, Dinge zu tun im Glauben. Mit Menschen vielleicht zu reden über das Evangelium. Und wir sagen, ja, wir haben jetzt den Segen bekommen. Jetzt, wir haben die Salbung bekommen. Und wir gehen ins Feld hinein und wir merken, ist nicht einfach. Ein Wort, das mich beschäftigt hat von das Wort Gottes, ist in Lukas 22 und 31. Und hier spricht Jesus zu einem Buddy von ihm. Ja, so, die waren echt cool unterwegs. Jesus und Simon. Und er sagte zu Simon, Simon, der Satan hat euch alle haben wollen. Er sprach vom Plural. So, das heißt, er hat nicht nur einen Jünger gehabt, sondern er hat einige an sein Leben gehabt. Und er sagte, der Satan hat geplant, euch alle etwas zu tun. Er wollte euch durchsieben wie Weizen. Doch ich habe für dich gebetet, dass dein Glaube nicht aufhöre.
Wenn du also später umgekehrt und zu mir zurückgekommen bist, dann stärke deine Brüder. Moment, wenn man das liest, merkt ihr das in diesem Text? Jesus sagte, der Satan hat einen Plan, euch zu sieben wie Weizen, euch zu schüttern. Aber ich habe für dich, Simon, gebetet. Er hat vielleicht nicht für alle jetzt gebetet, sondern er nahm eine Person und sagte, für dich bete ich doch. Weil wenn du zurückkommst, ist es wie schon programmiert, du wirst zurückkommen, stärke deinen Bruder. Ich werde noch später noch tiefer hereingehen. Und dann hier sagte Petrus, wie Victor sagen wir, ja, oder einige von euch, Herr, ich bin bereit, mit dir ins Gefängnis zu gehen und sogar mit dir zu sterben. Bla, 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 bla. Ja, Satan, forget him. Hey, komm, ich bin stark. Wir sind Buddies, wir tun alles zusammen. Gefängnis, kein Problem, ich bin dabei. Sterben, kein Problem. Hey, komm, Jesus, wir machen das. Was ich gesehen habe, was ich von dir erlebt habe, komm, wir schaffen das zusammen. Und dann Jesus sagte, Petrus, lass mich dir etwas sagen. Noch bevor morgen früh der Hahn kräht, wirst du 3-mal geleugnet haben, mich überhaupt zu kennen. Autsch. Merkt ihr, dass Scheitern, das schon programmiert war, obwohl der Petrus gar nicht das Gefühl davon bekam? Und in diesem Text, ich merke, Jesus wusste schon von seinem Scheitern. Er wusste genau von seinem Versagen. Er wusste genau, Petrus, du wirst nicht alles schaffen können. Aber wenn ich dir das sagen werde, du wirst das nicht glauben. Wieso? Weil du denkst, dass du stark bist. Du denkst, dass du das machen kannst. Ja, ich weiß es. Aber da wird ein Zeitpunkt kommen, wo der Feind, wo der Satan dich erschüttern werde. Und jetzt kommt die Lösung, die ich eigentlich von Jesus erwartete. Bitte treibe diesen Satan weg. Wenn du das wusstest, dass er mein Glauben erschüttern werde, wenn du das wusstest, dass er Petrus erschüttern werde, dann geh gegen den Satan. Wieso betest du für Petrus? Fühlt ihr mich? Ja, eigentlich, er muss eine andere Aufgabe. Bitte nimm das Problem weg. Nimm das und das weg. Du wusstest, dass das kommen wird. Du wusstest, dass das mein Glaube erschüttern werde. Wieso gehst du nicht dagegen? Jesus, komm, nimm das weg von mir. Und Jesus sagte, nee, ich bete lieber für dich. Petrus, ich bete für dich. Und jetzt kommt, dass dein Glaube nicht aufhört. Der erste Gedanke, den ich so habe, ist Jesus, er weiß alles. Er weiß alles. Die Bibel sagt das sogar, er kennt die Haare auf unserem Kopf. Er weiß alles. Und er weiß schon von unser Versagen. Er weiß genau, dass gewisse Sachen kriegen wir nicht hin. Ist egal, wie viel wir so, ja, in Englisch, man sagt, der Job, weißt du, man hat einen großen Mund, was man alles schaffen kann mit Jesus. Und Jesus weiß genau, ne, da werden noch einige Tiefseiten kommen in dein Leben. Er weiß alles. Und dennoch, er gibt uns nicht auf und er betet für uns. Und jetzt geht es hier, Petrus ging durch so eine Phase. Du musst mal vorstellen, wie das deprimierend war für ihn. Und später, er schrieb selbst in 1. Petrus 1, freut euch deshalb von Herzen. Vor euch liegt eine große Freude, auch wenn ihr für eine Weile erdulden müssen, gewisse Versuchungen erdulden müssen. Dies dient nur dazu, euer Glauben zu prüfen. So ist es wie jetzt Petrus schreibt einen Brief und er redet nicht mehr Theorie. Er kennt das. Er wusste damals, er dachte, ich habe einen Glaube, um mit Jesus in Gefängnis zu gehen. Ich habe meinen Glaube stark genug, um das und das zu erreichen. Und er hat gemerkt, nein, das war nicht so, wie er gedacht hat. Sein Glaube wurde geprüft. Und dann schreibt er weiter, ob er wirklich stark und rein ist. Und dieses Wort hat mich beschäftigt. Ob der Glaube wirklich stark
und rein ist. Wenn wir ehrlich sind, manchmal unser Glaube wächst basiert auf Sachen, die er tut in unser Leben. Wenn er Menschen heilt, ja, er ist der Heiler. Pastor, du musst das wissen, er ist der Heiler, er hat jemand geheilt. Wenn er das macht, ja, er hat das getan und das getan. Hey, wir beten Gott an zusammen und wir erheben ihn für Dinge, die er tut. Aber eine reine Glaube ist zu glauben an der Person. Wenn alles fällt, wenn er eigentlich gar nichts tut, er hat etwas schon getan, in dem Sinne, dass er am Kreuz ging für uns und unsere Sünde getragen hat. Er ist auferstanden und uns ein neues Leben gegeben. Das ist der Person Jesus. Sein Name ist Messias, sein Name ist Retter, sein Name ist der Wiederhersteller. Der Person ist, wir müssen an der Person glauben und nicht an die Dinge, die er tut. Eigentlich, wir freuen uns und ich freue mich auch, wenn er Dinge bewegt. So, glaub mir, so, ich will, dass er Sachen tut, weil ich kann das nicht. Und wenn ich nicht aufpasse, mein Glaube wird basiert auf, was er tut und nicht tut. Und er sagte, ich will gerne, dass unser Glaube stark ist und rein. Unerschütterlich. Hey, wir gehen durch Phasen in unser Land, wo wir merken, hey, gewisse Sachen kommen auf uns zu, nicht programmiert, nicht geplant. Denkst du nicht, dass Jesus das wusste? Er wusste alles schon. Und jetzt sagt er, hey, euer Glaube war nicht basiert auf, ob man das macht und das macht. Nein, eine Person, dass er uns gerettet hat und er uns ein neues Leben gegeben hat. Er betet für dich. Was ist sein Gebet? Was ist sein Gebet? Dass unser Glaube nicht aufhört. Dass dieser reine Glaube noch stärker und stärker und stärker wird. Mal ehrlich, wenn ich manchmal im Gebet bin, ich habe sehr viele Fragen an Gott. Ich habe manchmal Dinge, die er für mich tun soll und von meiner Familie tun soll und für die Church tun soll. Und es ist alles berechtigt. Und ich flehe Gott an und sage, hey, das ist viel besser. Wir beten für Menschen. Und manchmal als Pastor, Leute rufen mich an und sagen, hey, kannst du für ihn beten, kannst du für der beten? Und wir kriegen Dinge mit und wir bringen das vor Gott. Wieso? Weil wir glauben, dass wenn wir zusammenstehen im Gebet, Dinge werden passieren, Dinge bewegen sich. Und Jesus sagte, ich bete für euch. Ich bete jetzt nicht für Bruder, sondern für dich, Simon, für dich, Markus, für dich, Klaus. Ich bete für dich, dass dein Glaube nicht aufhört. Vielleicht wirst du nicht mehr bekommen. Vielleicht ist nicht mehr Finanzen und das, sondern da ist eine Glaube, die alles trägt. Und dieser Glaube soll nicht aufhören. Dinge werden verändert sein. Umstände werden erschüttert sein. Aber ich bete, dass dein Glaube immer noch fest ist. Leute, merkt ihr, dass das Zentrum von das Gebet Jesus ist nicht mehr, more Lord, give me more, ich brauche mehr, sondern aushalten. Lass dein Glaube wachsen. Kann jemand Amen sagen dazu? Ein Gebet, die Jesus selbst gesprochen hat vor seinen Jüngern, ist in Johannes 17 und Vers 15. Ich bete dich nicht, er betete zu Gott, sein Vater, ich bitte dich nicht, dass du sie aus der Welt herausnimmst. Ich bitte dich nicht, dass du sie aus der Welt herausnimmst. Come on. Es ist eine schlimme Welt. Es ist nicht so schön. Manchmal das ist Chaos. Und Jesus sagt, ich bitte dich nicht, dass du sie herausnimmst, sondern dass du sie vor dem Bösen bewahrst. Leute, ich glaube, in dieser Zeit, in unserem Leben in Deutschland, ist es Zeit, dass wir Christen in die Tiefe von unserem Glaube stehen bleiben. Stehen bleiben. Über alles stehen bleiben. Wir werden manchmal heulen. Ja, es ist erlaubt. Wir werden manchmal traurig sein, wie mein Sohn, er hat das Spiel verloren. Ist alles erlaubt. Aber lass der Berufung, der Glaube nicht aufhören. Weil er betet, dass das fest ist. Er betet für ein Comeback. Er betet. Er sagte zu Petrus, hey, wenn du zurückkommst,
Es ist genau wie das Scheitern programmiert war, ein Comeback war schon programmiert. Kann jemand Amen sagen? Ja, es ist nicht so, dass er sagt, Herr Petrus, irgendwann, ich hoffe, dass du zurückkommst. Sondern er sagt, nee, ich bete für deinen Glaube. Und wenn du zurückkommst, da ist eine Aufgabe, stärke deinen Bruder. Da ist eine Stärke im Scheitern. Da ist eine Stärke. Ich habe Stärke woanders gesucht. Ich habe Gott gesagt, lass mich ein bisschen pumpen. Holy Spirit pumpen. Lass mich ein bisschen beten. Lass mich das und das machen, um stark zu sein. Aber die Bibel sagte, die Leute, die an das Herrn, those who wait upon the Lord, die Leute, die vor Gott bleiben werden. Und manchmal ist es nicht, was wir tun, um eine Kraft zu bekommen, sondern ist, was er tut für uns, um uns zu stärken. Und deswegen manchmal in einem Punkt, wo wir sagen, hey, wir haben alles versagt, das hat nicht geklappt. Das ist der Punkt, wo wir uns selbst kapitulieren müssen und sagen, hey, wir schaffen das nicht. Jesus, ich glaube, dass du gerade für mich betest. Ich glaube gerade, dass du für mich betest. Du siehst die Umstände. Hey, wie viele Gebete habe ich schon gesprochen? Ja, Jesus, ich schaffe das nicht. Ich weiß, dass du jetzt für mich betest. Und du betest, dass mein Glaube nicht aufhört. Ich will standhaft bleiben. Die Bibel sagt in Hebräer 7, und weil Jesus Christus ewig lebt und für uns bei Gott was? Eintritt. Weil er ewig lebt. Das heißt, er kennt die Perspektive unseres Lebens schon von heute an. Er weiß, was wir morgen, nächste Woche, nächstes Jahr, er weiß das. Und er tritt vor uns ein im Gebet vor Gott. In meinem Leben, ich hatte Zeiten, wo ich manchmal gedacht habe, hey, ich habe das versucht. Ich habe das versucht. Das hat nicht geklappt. Und ich merke, tief in mein Herz hinein, mein Glaube war basiert auf mein Tun, nicht basiert auf der Person, der mit mir ist. Ich las eine Geschichte von James Dyson. James Dyson hat diesen Staubsauger entwickelt. Kennt ihr den Dyson-Staubsauger? Ja, so einige haben das vielleicht. So, wir haben eins gekauft, so vor Jahren. Ja, es ist wie ein Ewigkeitsgerät. Naja, kein Werbung für Dyson, aber als ich das las, er hat über 5000 Versuche gemacht. Nicht eins. Und er sagt, oh Mist, das hat nicht geklappt. Nicht zwei, oh Mann, Geld ist verschwunden. Nicht drei, naja, wir mussten das nochmal versuchen, ein neuer Mitarbeiter muss angestellt werden. Nicht 4, nicht 5, über 5126 Versuche. Und irgendwann, pam, hat es geklappt und jetzt verdient er Millionen durch seine Entwicklung von so einem Staubsauger. Das ist jemand, der vielleicht nicht so stark mit Jesus unterwegs ist. Er gab nicht auf, weil er wusste, er war für etwas berufen. Eine Frau, Oprah Winfrey, sie sagte zum Scheitern, übrigens, diese Frau hat ihren eigenen Fernsehkanal. Ja, sie spricht so viele Leute. Wenn du manchmal in ihren Fernsehkanal reinschaust, du wirst merken, sie ist wirklich großzügig, von wie sie ist. Ja? Sie kauft Häuser für Leute und verschenkt das und Autos und alles Mögliche. Aber ihr Anfang, sie ist zu einem Fernsehsender gegangen und hat gesagt, ich will gerne mit euch arbeiten. Nach einigen Tagen, Wochen, die haben sie gekündigt. Und haben gesagt, sorry, mit dir können wir nicht weiterkommen. Und sie hat ihre eigene Fernsehshow jetzt aufgemacht. Sie weiß, was Scheitern bedeutet. Und sie sagte, so etwas wie Scheitern gibt es nicht. Scheitern ist nur der Versuch des Lebens, uns in eine andere Richtung zu bewegen. Und dieser Satz fand ich so fein, wenn ich an die Bibel so denke. Der Versuch des Lebens nur, uns in eine andere Richtung zu bringen. Glaub mir, wenn Petrus das Erlebnis nicht hatte, er wird nicht so sein, wie er war.
Wir werden kein Pfingstpredigt von ihm hören später, sondern er ist durch dieses Scheitern gegangen und sein Leben hatte noch eine Drehung bekommen. Kann das sein, dass unser Versagen, kann das sein, dass in Orten, wo wir versagt haben, dass Gott versucht, unser Leben in eine andere Richtung zu bringen, um seine Herrlichkeit und seine Kraft in uns offenbaren zu lassen? Kann das sein, dass Gott nicht am Ende mit dir ist, sondern das ist nur eine Phase, um dich neu zu gebrauchen in einen Ort, wo du noch nicht warst? Er betet für dich, dass dein Glaube nicht aufhört. Er betet. Meine Hoffnung ist, dass wir heute Morgen uns einklingen in dieses Gebet mit Jesus. Nicht, weißt du, wenn ich versagt habe, weißt du, was ich mache? Innerlich, ich verstecke mich. Ich verstecke mich. War mal ehrlich, ist es peinlich, oder? Ist es peinlich? Du denkst, was denken die Leute über dich? Was wird das und das passieren? Was sind die Konsequenzen, dass du das nicht geschafft hast? Was ist das? Und du gehst langsam nach hinten in dich hinein. Und weißt du, und wenn du rauskommst, ist es wie, ist alles gut. Aber innerlich, ich will das nicht mehr versuchen. Und ich weiß, einige Leute sitzen hier und wir wagen nicht mehr, Dinge im Glauben zu machen, weil wir einmal gescheitert haben. Wir wagen es nicht, Dinge neu zu probieren, weil wir einmal das versagt haben. Manchmal, ich rede mit Leuten, hey, hast du ein Ziel in deinem Leben? Die sagen, oh Victor, weißt du was? Du weißt ja, wie oft haben wir das gemacht? Jedes Jahr neu. Und jetzt, ich gehe einfach mit der Flow. Und ich frage mich, ist auch okay, aber ich frage mich, ob das Scheitern so eine Angst in Menschen hineingerufen hat, dass sie nicht mehr der Große Gottes erkennen kann, nicht mehr offen sind, dass Gott etwas bewegen kann in unser Leben. Und wir kommen einfach in eine Comfortzone hinein, weil wir sagen, hey, lieber Sicherheit, als etwas zu wagen und das nicht mehr schaffen zu können. Fühlt ihr mich, ja? Und ich glaube, Leute, dass Gott braucht Menschen, die sagen werden, mein Glaube wird nie aufhören. Du kannst über mich lachen, ja, aber mein Glaube wird nicht aufhören. Ich könnte vielleicht einmal versagt haben, aber mein Glaube wird nicht aufhören. Vielleicht meine Ehe hat nicht geklappt, aber mein Glaube wird nicht aufhören. Vielleicht das hat nicht geklappt in dieser Firma, aber mein Glaube wird nicht aufhören. Vielleicht hatte ich eine schlechte Note, aber mein Glaube wird nicht aufhören. Wieso? Ich kenne jemanden, der an meiner Seite ist und er betet für mich. Er stärkt uns. Er stärkt uns. Er sagte zu Petrus, hey, da ist ein Grund, wieso du einfach da reingehst. Er sagte, wenn du zurückkommst, dann stärke deine Brüder. Weißt du, was ich merke? Dass Menschen diese Standhaftigkeit von uns brauchen. Die brauchen nicht nur unsere Worte. Hey, du schaffst das schon, ich bete für dich. Die brauchen Dinge, die wir auch erlebt haben mit Gott. Deswegen konnte Petrus später in 1. Petrusbrief schreiben über Glaube. Wieso? Er hat das erlebt. Er hat das erlebt. Und ich lade euch ein, in eine Zeit des Gebetes mit mir zu gehen. Eine Zeit, wo wir Gott sagen werden, hey Gott, du weißt, wo ich gescheitert habe. Du weißt, wo ich versagt habe. Du weißt die Orte, wo ich eigentlich nicht mehr glaube, dass du etwas bewegen wirst. Du weißt die Orte, wo ich Angst habe. So, ich bin hier im Gottesdienst, aber innen drin, ich habe meine eigene Komfortzone aufgebaut und ich wage nicht, etwas Neues zu machen. Ich werde das nie wieder sagen. Ich werde mit dir in Gefängnis gehen, ich werde mit dir sterben. Nein, nie wieder. Ich habe das vor 20 Jahren gesagt. Da ist nichts passiert. Ich werde das nie wieder sagen, dass ich Menschen erklären kann, wie das Evangelium ist und. Wieso? Letztens, ich habe das getan und die haben mich ausgelacht. Ich werde vor keiner beten mehr. Weil ich habe letztens für jemanden gebetet. Was ist passiert? Da ist nichts passiert. Merkt ihr das? Würde der Geist Gottes tief in unser Herz hineinkommen und Heilung bringen. Heilung für jeder Punkt in unser Leben, die uns hindert, Gott neu zu vertrauen. Dein Glaube soll nicht aufhören. Lass uns zusammen beten.
Halleluja, Jesus. Halleluja, Halleluja, Jesus. Hey, ich liebe es, wenn Menschen selbst ihre eigenen Worte nehmen und vor Gott kommen. Weißt du? Weil wir haben unterschiedliche Gebetsanliegen. Und ich glaube, es ist egal, was du gerade jetzt betest. Da ist jemand, der gerade für dich betet. Sei gestärkt. Sei gestärkt. Es ist nicht das Ende. Die Ängste in deinem Leben soll dein Leben nicht mehr kontrollieren. Ich bete für dich, sprich Gott in deinem Leben. Ich trete ein vor dich, für dich, vor Gott. Nimm einfach diese Zeit und rede mit Gott über unser Versagen, über unser Scheitern, über unsere Ängste. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Halleluja, Herr, wir legen alles ab, Herr. Wir legen alles ab vor dir, Herr. Ich bete für einige Leute, die für ihre Kinder beten gerade. Herr, und du denkst, hey, haben wir versagt als Eltern? Haben wir alles richtig gemacht als Eltern? Der Herr sagt, ich bete für dich. Lass deinen Glauben nicht aufhören. Oh, steh neu auf und nimm deine Position, nehme deine Rolle, nehme deine Position in Christus. Hey, er stärkt dich gerade. Halleluja, Halleluja. Herr, ich bete heute Morgen, dass du durch uns betest, Herr, dass wir uns einklingen können in das Gebet, was du für uns aussprichst vor dem Vater. Herr, wir wollen nicht einfach weg von dieser Welt, sondern bewahre uns von das Böse. Bewahre uns von den Versuchen des Feindes. Bewahre uns, Herr, wenn wir durchsiebt werden wie Weizen, Herr. Bewahre uns, Herr, in jeder Form von Erschütterung. Bewahre unser Glaube, Herr. Wir wollen gestärkt herauskommen. Wir wollen gestärkt herauskommen. Herr, wir wollen neu glauben können. Wir wollen neu hoffen können, Jesus. Herr, ich bete, dass du neue Türen öffnest, Herr, die geschlossen sind. Geistliche Türen öffnest, Jesus. Halleluja, da ist nichts unmöglich, Herr. Wenn du betest, da ist nichts unmöglich. Wenn du betest für uns, da ist nichts unmöglich, Herr. Dinge geschehen. Hey, weißt du, was Jesus gerade tut? Er betet nicht nur für die Dinge, die wir heute brauchen. Er betet für die Dinge, die wir morgen und übermorgen brauchen werden, um ihm zu dienen. Weil er ist ein ewiger Gott. Er betet deine Bestimmung in dein Leben jetzt heute. Er betet nicht nur, dass du überlebst. Nein, er betet, dass du in diese Berufung und Bestimmung hineinkommen kannst. Er betet nicht, dass du einfach durchkommst. Nein, er betet, dass du der Kraft Gottes bekommen kannst und dass dein Glaube nicht aufhört. Oh Jesus, bete meine Bestimmung neu, immer wieder neu in mein Leben, Herr. Du siehst, wie Dinge manchmal mein Leben erschüttern. Herr, Dinge, die mich auf Fragen auch in mein Leben aufrufen. Jesus, ich bete, Jesus, dass du in mir hinein diese Bestimmung immer klarer und klarer machst. Wir danken dir dafür. Mein Gott ist größer.